So Freunde, herzlich willkommen wieder hier vom See, von der Sandbank. 3 Tage Verwahrlosung hinterlassen ihre Spuren, aber woran es nicht hapert, ist das gute Essen. Wir frühstücken jetzt, der Atago brennt und was wir noch dazu brauchen, ist das Sandwich-Eisen von Petromax. Im Idealfall müsst ihr gar nichts machen, weil ihr es sowieso immer vernünftig pflegt und einfach häufig benutzt. Das Ganze lege ich jetzt schon mal hier aufs Feuerchen rauf und lasse das ein bisschen vorheizen, während wir hier das beste Sandwich der Welt zusammenbauen. Was brauchen wir dafür? Sandwich-Toast, Zwiebeln, dann haben wir hier so eine Wurst, wir haben noch eine Salami, Gouda, Bacon und ein bisschen Knoblauchsoße. Und ja, dann fangen wir mal an zu basteln. Als erstes mit der Zwiebel. Wie immer, auch wenn wir hier draußen in der Natur sind, schmeißen wir die Essensreste nicht einfach hier in die Büsche, sondern sammeln das Ganze und entsorgen das vernünftig. Schneiden wir einfach in vernünftig dicke Ringe und gut ist. Da schneiden wir uns auch ein schönes Stück von ab. Und dann schneiden wir das Ganze ein bisschen in Scheiben. Wichtig dabei, Finger dran lassen. So, zwischenzeitlich wenden wir das Eisen mal. Beziehungsweise schmeißen wir auch noch mal ein Stück Holz nach. Zwei Scheiben Toast. Etwas Knoblauchsoße rauf. Und dann verteilen wir ingenieursmäßig die Wurst hier drauf. Weiter geht's mit den Zwiebeln. Ja. Mein Staubsauger ist auch schon da. Aber willst du wirklich eine Zwiebel? Nee, dachte ich nicht. Aber guck mal hier. So, Zwiebeln sind drauf. Einmal mit Zwiebeln, einmal ohne Zwiebeln das Ganze. Dann kommt der Gouda. Und die zweite Toastscheibe. Jetzt könnte man denken, fertig, ab ins Eisen und gut ist. Aber so läuft das hier nicht. Also machen wir erstmal den gequälten Bacon hier auf. Und dann ist es immer ein bisschen eine Sauerei hier, aber jetzt hält das Sandwich zusammen nachher in dem Eisen. Euch brennt in der Regel nichts an. Also mit Bacon und Wickeln ist wirklich einfach, ist immer eine gute Sache. Egal was es ist. So, weiter geht's. Ich habe das Eisen kurz schon mal auf Feuer rausgeholt, damit es nicht ganz so heiß ist. Na, man sieht, das dampft schön. Sucht euch immer irgendwas Vernünftiges, wo ihr das zwischenlagern könnt. So, und dann fangen wir mal an hier mit dem, Freunde, dieses Geräusch. So muss ich das Ganze anhören. Zack, zugeklappt, zugemacht. Und dann legen wir uns das hier so ein bisschen an den Rand. Und jetzt muss man ein bisschen Gefühl entwickeln für das Ganze. Das geht nämlich
relativ zügig, gerade auf so einer Flamme. Besser ist das in der Glut, aber so viel Zeit haben wir jetzt nicht. Deswegen machen wir das so. Und dann sehen wir uns gleich wieder zum fertigen Ergebnis. So, ein paar Minuten sind vergangen. Zwischenzeitlich sollten wir natürlich immer mal wieder reingucken, wie das Ganze aussieht. Und das sieht schon ziemlich gut aus. Der Seite klemmt sogar noch ein bisschen drin. Wie gesagt, hier muss man wirklich immer bei diesem gusseisernen Zeug mit der Hitze ein bisschen schauen. Aber ja, das ist zumindest gleich fertig. Jetzt kommt sogar noch ein bisschen die Sonne raus. Richtig gut. So, noch ein paar Minuten später und das sieht schon richtig gut aus. Das Ganze ist richtig schön durch, kross gebacken. Fertig. Das nehmen wir mal so raus. Das Eisen kann man teilen, das ist auch immer eine gute Sache. Freunde, wenn das nicht gut aussieht, dann weiß ich auch nicht. So, Vorführeffekt klappt natürlich nicht. Aber da haben wir das. Der Bacon ist schön gebraten, wunderbar. Dann gleich das nächste Teil ins Eisen rein. Wirklich wichtig, das Ding ist heiß. Verbrennt euch nicht die Finger dran. Zugeklappt und Abfahrt ins Feuer. So, das schneiden wir jetzt gemeinsam auf. Ich sag's euch, das beste Sandwich. Guten Appetit. Ja, das Ganze mit diesem Sandwich-Eisen ist wirklich eine gute Sache. Man kann da natürlich auch viele andere Sachen außer Sandwiches drin machen. Das werden wir auch in nächster Zeit mal ausprobieren. Ja, in den USA ist das immer bekannt als Iron Pie. Aber ja, wenn ihr die ganze Zutatenliste euch nicht merken konntet, dann schreibe ich das natürlich in die Videobeschreibung. Wenn ihr Bock habt, mehr solche Sachen zu sehen, dann folgt mir auf jeden Fall, lasst ein Abo da und ja, schaut euch die restlichen Videos auch noch an, wenn ihr Bock drauf habt. Hier wird es immer wieder so ein Mischmasch geben aus draußen kochen, mit dem Van unterwegs sein, mit dem Motorrad reisen, wandern, Trekking, alles mögliche, alles was draußen ist, alles was Spaß macht, das machen wir hier zusammen. So Freunde, Toast Nummer 2 ist fertig, hier auch. Also der Bacon spielt hier wirklich eine wichtige Rolle, ist nicht zu vernachlässigen. Zack, das ging schon mal ein bisschen besser. Die Eisen könnt ihr jetzt wunderbar auskühlen lassen. Und wir genießen jetzt diese beiden leckeren Sandwiches. Bis zum nächsten Mal. Ciao.